So, hier meine Maschine. Das ist ein Kundengerät. Das ist von der Miete zurückgekommen. Ja, wir sollen die Wartung und Reparatur und Prüfung machen. Ja, so können wir es natürlich nicht lassen. Das heißt, wir werden das reinigen. Ja, und der Nachteil für den Kunden ist, er muss es natürlich bezahlen. Ja, und ich hoffe, dass unser Kunde das seinem Kunden auch weiter in Rechnung stellt, weil das ist natürlich über das Normale hinaus. Ne? Also hier, wenn es mein Gerät wäre, würde ich das dem Kunden in Rechnung stellen oder sagen, pass auf, komm vorbei, mach die Maschine sauber. Ja, das ist asozial. Geht gar nicht.